Wittke und Epple steht als renommiertes Unternehmen für hochwertigen Anlagenbau im Bereich der technischen Gebäudeausrüstung. Unsere Produktion bietet mit einer Vielzahl modernster Metallverarbeitungstechniken die Möglichkeit einer breiten Produktpalette. Luft- und Klimatechnik sowie die Herstellung von energieeffizienten Lüftungszentralgeräten sind unser Spezialgebiet. Unsere komplette Inhouse-Produktion ermöglicht präzise und leistungsstarke Komplettlösungen direkt auf die Kunden zugeschnitten. Jedes Detail wird an die individuellen Anforderungen angepasst. So garantieren S- und E-Produkte höchstes Qualitätsniveau, absolute Zuverlässigkeit und Langlebigkeit. Bereits bei der Produktion setzen wir auf moderne, umweltgerechte Herstellungsverfahren, synchrone Produktionsabläufe und qualitativ hochwertige Erzeugnisse. In der Fertigung zählt neben neuesten Technologien nach wie vor auch handwerkliches Geschick. Um dies zu fördern, bildet Siegle und Epple in einer hauseigenen Lehrwerkstatt hochqualifizierte Fachkräfte aus. So können mit einem Höchstmaß an Know-how selbst schwierigste Sonderanfertigungen mit technischer Präzision und Kreativität hergestellt werden. Unsere Produktion vereint Zweckmäßigkeit mit höchsten optischen Ansprüchen. In Maßarbeit entstehen eine Vielzahl an Sonderkonstruktionen und zukunftsweisende Neuentwicklungen auf dem Gebiet der Luft- und Klimatechnik. Unser durchgängiges Qualitätsmanagement aller verwendeten Einzelteile garantiert Präzision, Funktion und Perfektion aller S- und E-Bauteile. In optimierter Linienfertigung werden in unserem Gerätebau die Bestandteile zu anschlussfertigen Einheiten zusammengesetzt. Perfekt vorbereitete Module ermöglichen eine problemlose Montage und ein einbaufertiges Endprodukt. Entwicklung und Fertigung von kostengünstigen Lösungen haben uns zu dem gemacht, was wir sind. Ein erfahrener und zuverlässiger Spezialist auf dem Gebiet der technischen Gebäudeausrüstung. Innovative Produkte realisieren. Standard setzen. Impulse geben. Das ist die Philosophie von Siegle und Epple.